Okay, dies ist in Alter, das ist Sunwest 672-009. Shoutout geht raus an mein Homie Blizzard, Alter. Das ist Flensburg Shit, Alter. Der Junge geht aufs Ganze, Alter. Er nimmt alles oder er nimmt nichts, Alter. Das ist sein Album, alles oder nichts, Alter. Okay, gebt euch das, Alter. Ich bin raus, Alter. Peace, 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 peace. Yeah, das ist Chabo vom Murderskill Records für Blizzard, Alter. Homie, mach weiter und Leute, gebt euch den Scheiß, entweder alles oder nicht. Chris Krank ist der Rapper, Alter. Psycho-Rapper, Alter. Oh Mann, das geht hier nach Flensburg, Alter. Von Köln nach Flensburg. Und heute geht es darum, ob wir was haben oder nix haben, Alter. Das ist mein Mann Blizzard mit alles oder nix. Zieht euch das Album rein, Alter. Kick, Pass, ich bin draußen. Burada Hakim, Black Hats Moruk, bu kardeşim Blizzard için ve mixtape için. Yeah, alles oder nichts, Digga. Okay, das hier ist Captivus aus Gütersloh, ihr Fotzen. Und das geht raus an Blizzard aus Flensburg. Also pumpt sein Alles oder Nix Mixtape und ihr wisst Bescheid, was abgeht, Alter. Ich sag mal, da ist er, war Rocket, der Junge aus der Hauptstadt von Primetime Berlin. Es wird wieder Zeit für Männersachen, ihr hört Blizzard. Zieh's durch, Alter, ich sag dir, alles oder nix.